Murmeltiere von Gottfried Keller. In der Sonne vor dem Hause saß die Murmelfrau und zeugte ihre Buben, die zu naschen ab und zu vom Spiele kamen. Doch der Mann, der scharf bewehrte, rüstig mäht er Gras und Kräuter, kundig wie ein Pharmazeute, wählt er nur was fein und würzig. Ausgebreitet lag die Ernte, trocknend in dem warmen Scheine, und die Kinder schlugen fröhlich Purzelbäume auf den Maden. Doch der alte Schwiegervater legt sich jetzo auf den Rücken, der schon lange kahl gescheuert, und er streckt empor die Beine. Und mit Heu, das herrlich duftet, wird er emsig hoch beladen, dass ein Futter zierlich schwillt, fast von eines Zwergleins Höhe. Und am Schwänzel mit den Zähnen wird das Fuhrwerk jetzt gezogen. Stattlich schwankt es nach der Ferne, nach dem klug gebauten Hofstadt, nach der klug Ferme. Ah, Ferme, ja. Und am Schwänzel mit den Zähnen wird das Fuhrwerk jetzt gezogen, stattlich schwankt es nach der Ferme, nach der klug gebauten Hofstatt. Lust und Freude ringsum hüpft es, nur die Murmelmutter sorgt sich, denn hoch oben auf dem Heuberg sitzt ein Bübchen, macht sein Männchen. Wird es nicht den Kopf sich stoßen an des Tores niederm Bogen? Aber sieh, der Schelm, er duckt sich, jubelnd fährt er mit hinunter. Und sie sprangen und sie sangen, tranken aus den klaren Quellen, und der Alte kroch zu Tage, putzte lachend sich den Pelz. So sieht das aus.